Also, wir starten ins Kahoot rein und zwar, ich habe schon etwas vorbereitet. Wir müssen gar nicht raussuchen, ich wollte nur kurz eure Meinung haben. Und zwar Schweizerdeutsch oder Hochdeutsch, wo ein berndeutscher Begriff oder ein schweizerdeutscher Begriff steht und man muss dann erraten, was das auf Hochdeutsch heisst. Vielleicht bringen wir meine deutschen Wurzeln zu etwas. Ja, vielleicht bringen wir die auch etwas. Also, der Chat ist dabei, Augenperspektiv, Elias, Adro. Und ehrlich gesagt wäre der Maelo ja auch noch cool, wenn er dabei wäre. Soll ich ihm kurz anrufen? Willkommen bei Combox von Swisscom. Gut, Maelo hat absolut keine Lust. Also, Knüppeln. Was bedeutet Knüppeln? Kneifen, Knien, Kratzen, Knobeln. Knüppeln. Es ist vielleicht Kratzen. Ich bin mir nicht ganz sicher. Siehst du, schon falsch. Schon absolut falsch. Absolut perfekt. Also, kann man jetzt darüber diskutieren, scheiß Quiz, ja komm, WW, ganz ehrlich, wir machen weiter. Also wir haben auf dem ersten Platz Freshmo, Alex, Easy Win, Real Niki und Lindy Soff. Grümscheln. Oh, was Grümscheln? Grummelig sein, Lärm machen, entrümpeln, herumkramen. Das wisst ihr doch, oder? Chat. Grümscheln. Schmeckt, habe ich richtig gehabt. Ich bin auf dem 5. Platz. Wieso habe ich das Gefühl gehabt, Lärm machen? Was läuft bei euch? Grümscheln ist so entrümpeln, ja, kann ich nachvollziehen, aber wer schreibt Lärm machen? Grümmli gsi. Real Niki, Lindisoff, Easy Win, Chan und ich. Hey, ich denke, ich bin auf dem 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, okay, gut. Bütz, ich habe es richtig gehabt, oha. Bütz, Firma, Kneipe, Arbeit, Nähprojekt. Bütz. Was ist Bütz, Chat? Bütz, was ist Bütz, Chat? Natürlich, es ist die Arbeit, man kennt sie. Kneipe. Wer hat eigentlich gehabt, wer Bütz ist? Ja, egal, wir machen weiter, komm. Hier hat sich nichts verändert, wir bleiben drin. Gehäuselt. Behaust, kariert, bedacht, kalibriert. Gehäuselt. Ja, jetzt, ehrlich gesagt, habe ich unter gehäuselt jetzt etwas anderes verstanden. Ich schwöre, es sind nur berndeutsche Wörter. Nein, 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 das ist nicht Berndeutsch. Gehäuselt vielleicht schon, aber alles andere. Kariert. Aber kennt ihr den Ausdruck auch, gehäuselt, wenn jemand gehäuselt ist, dass jemand verwirrt ist? Ich weiss gar nicht, wie ich auf das komme. Aber gehäuselt ist doch eben, wenn man so ein bisschen durch ist oder so. Haha, was? Noch nie gehört? Mo, mo, mo. Du bist ein bisschen gehäuselt oder nein, was schaust du so gehäuselt? So kenne ich es, genau. Also, wir haben eine kleine Verschiebung. Lindisoff ist erst, Real Niki zweit, Easy Win dritt, ich viert, Ärgerbach fünft. Okay. Ein Buck, ein Bug. Ein Buck? Was ist ein Buck? Ein Buckel, eine Delle, eine Brücke, eine Burg. Ein Buck? Das ist eigentlich ein Bug. Ein Bug? Ich weiß es nicht. Ein Buck. Eine Burg. Eine Brücke. Ein Buck. Ich weiß es nicht. Eine Delle? Okay, also ich hab's falsch. Eine Delle? Also, ganz ehrlich, scheiß Quiz. Spaß. Schönen Stream noch, Kuss, Wünsche. Gänkele. Kippen, Wimpen, Schaukeln, Kippeln. Gänkele. Was? Gäckele? Was ist? Gäckele ist doch so... Hä? Keine Ahnung. Ja, also das ist jetzt absolut der Lack gewesen. Lies doch richtig, du PPK. Ah, Gagele. Gagele. Ey, keine Ahnung, Mann. Also unsere Sprache ist zum Teil schon richtig weird. Also komm, Easy Win, Real Niki, Lindisoff, Elia wieder auf dem 4. Man kennt ihn. Und Freshmo auf dem 5. Umbüscheln. Noden durch Büsche schleichen, herumtanzen, herumwühlen. Umbüscheln. Was ist Noden? Büscheln, umbüscheln. Herumtanzen, umbüscheln. Umbüscheln ist doch so sortieren, oder? So Sachen sortieren. Ah, ja. Herumwühlen, herumwühlen. Okay, schmeckt. Herumwühlen. Sehr, sehr nice. Hier ändert sich hingegen nichts. Chat, kommt ihr noch mit, oder? Falsch oder richtig? Eine hitzige Person ist jemand, der an kalten Tagen leicht bekleidet herumläuft. Eine hitzige Person ist jemand, der an kalten Tagen leicht bekleidet herumläuft. Chat? Ja oder nein? Also. Was? Also was? Also hä? Ja moin. Nein, das ist Zürichdeutsch. Ah. Und dann sagt der WW, WW sagt am Anfang, nein, das ist ein scheiß Quiz, weil es Berndeutsch ist. Ah ja moin. Wahrscheinlich. Jemand, der schnell warm hat. Wahrscheinlich. Ja, komm, ganz ehrlich, jetzt sind alle Zürcher oben. Easy Win, Lindysoft, Real Nicky, Meditel, Ärgerbach auf 5. Also ganz ehrlich, Schmutz. Labern. Ja, das Quiz hat vorhin gelabert, ganz ehrlich. Schwatzen, labern, lästern, brabbeln. Also das ist wirklich. Eigentlich könnte, von mir aus könnte hier zwei richtig sein. Jetzt bin ich drei wegen dem Scheiß. Jetzt bin ich dritt wegen dem Scheiß, ja. Hier finde ich jetzt eigentlich, es könnte auch zwei richtig sein. Schwatzen und labern. Aber ja, jetzt nicht labern genommen, das ist ein bisschen obvious. Ja, aber das Quiz, Mann, das gehen wir schon wieder auf die Eier. Also es hat nur eine Verschiebung gegeben, Lindysoft ist jetzt neu oben. Frage 10. Hitzki. Oh, was ist das Hitzki schon wieder? Schluck auf, Schaukel, Feuer, Hitzewelle. Das Hitzki. Chat. Das Hitzki. Das habe ich schon lange nicht mehr, das Hitzki habe ich schon lange nicht mehr gehört. Das geht auch immer so vergessen ein bisschen. Okay. Wie sagt ihr am Hitzki schon noch? Also ich kenne ja das Glucksi, das Hitzki. Was gibt's noch? Schluck auf, ja, das wäre das deutsche Äquivalent. Und Hitzewelle? Nicht egal. Hier gibt es keine Verschiebung, wir sind immer noch gleich. Nuschi. Ein Nuschi oder ein Noschi. Bettdecke, Spucktuch, Schlaftuch, Stofftier. Ein Noschi? Ein Noschi ist doch so ein kleines, ne? Ich glaube, das ist nicht richtig. Ein Noschi. Easy, was ist da easy? Ein Noschi. Ein Spucktuch? Hä? Ich hab gemeint, ein Noschi ist so ein Tüchli, so ein kleines Tüchli, das man aber zum Pennen hat. Weil ich hab so ein Schlaftuch. Moment. Noschi. Da. Noschi. Das ist so ein kleines Tüchli, oder? Aber wieder rotzt man rein, da rotzt man doch nicht rein. Die kotzen dann so herzig drauf. Ja, wahrscheinlich. Zum Kotzen, ja, wirklich zum Kotzen. Ey, das ist, was ist das? Dann gehen wir auch wieder falsch, richtig. Kabis ist nur etwas zum Essen. Kabis ist nur etwas zum Essen. Richtig oder falsch? Kabis ist nur etwas zum Essen. Kabis ist nur etwas zum Essen. Ja, merci. Messi macht mich glücklich, sehr, sehr gut. Was bedeutet Kabis eigentlich? Was bedeutet Kabis? Kohl? Ist es Kohl? Rotkohl? Kabis? Ich glaube es jetzt einfach mal. Grünkohl? Es ist eigentlich, einigen wir uns auf Kohl. Hier, 5. Platz, schmeckt. Schmeckt. Glisen. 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 Starren, glänzen, gleiten, ausrutschen. Glisen. Kommt das von Glüsseln? Glisen. Ausrutschen. Glissen. Keine Ahnung. Was ist Glissen? Starren? Was ist denn das für ein Dialekt, bitte? Kann mich jemand aufklären? Glissen? What the fuck ist Glissen? Maelo-Dialekt? Weiss nicht. Da fehlt jetzt der Maelo-Sprachspezialist natürlich. Easy Win. Auf dem ersten Platz Lindysoft, Real Niki, Ärgerbach und ich auf dem 5. Aufs Häusli gehen. Ich muss auf das Hausdach klettern, ich muss ins Haus gehen, ich muss aufs Klo, ich muss ins Bett gehen. Ja, ich glaube, das kennen wir. Ich glaube, das kennen wir alle. Das kennen wir, oder? Aufs Häusli gehen ist natürlich. Voilà, ist natürlich, ich muss aufs Klo. Es bleibt spannend. Wie viel haben wir noch? 6 Fragen haben wir noch. Wahr oder falsch? Ein Trögler ist eine Person, die in der Drogerie arbeitet. Ja, komm. Schenkt nicht den. Schenkt nicht den. Das ist ein Gratispunkt. Gönnt nicht den. Gönnt nicht den. Also irgendjemand ist eigentlich im Troll, oder? Ein Trögler ist natürlich nicht jemand, der in der Drogerie arbeitet. Besser als Koch, genau. Ein Lätschen. Traurig sein, lutschen, lästern, schreien, lätschen. Ey, noch nie gehört. Lätschen. Lästern? Lätschen? Okay. Lutschen. Ja, nein, ich hab's richtig. Ich hätte gedacht, Lätschen ist einfach von ein Lätsch reissen. Genau, ein Lätsch reissen vielleicht, genau. Oder du nicht so lätschen. Weißt, also, nein, noch nie gehört. Hey, die sind sich da oben, weißt du, da oben sind sie sich die ganze Zeit am Abtauschen. Da unten passiert echt absolut nichts. Jemand, der zu viel hirnt, hat ein zu grosses Hirn, denkt zu viel nach, studiert Neurologie, ja genau, und kratzt sich immer am Kopf. Ich glaube, das kennen wir. Hirnt. Du Hirni. Ja gut, das heißt schon wieder etwas anderes. Aber jemand, der zu viel hirnt, denkt zu viel nach, hat ein zu grosses Hirn. Ist eine schöne Überleitung, aber nein, natürlich nicht. Easy Win, Real Niki, Lindisov, Ägerbach und wieder immer noch ich. Und da ändert sich gefühlt auch gar nichts. Spudere, spudere. Spulen, spülen, spucken, sabbern. Spudere? Spudere. Spudere? Hey, Spudere ist Noschi. Ich habe es jetzt auch richtig gehabt, aber nee, niemals. Die sind sich immer am Abtauschen hier. Drätzeln. Drätzeln? Streicheln, trotzen, lästern, provozieren. Drätzeln. Drätzeln? Keine Ahnung. Also, das ist jetzt einfach raten. Das ist nur raten, wirklich. Was? Provozieren? Drätzeln? Also, hä? Wir gehen lieber zur letzten Frage. Nein, Midi, du Hurensicht, jetzt habe ich meinen 5. Platz verloren. Ah, jetzt hole ich mir's wieder. Gäufere, kommt. Letzte Frage, Gäufere, let's go. Sabbern, gucken, hüpfen, springen. 5. Platz gehört mir, Midi. 5. Platz gehört mir. Wie viele spezielle Wörter gibt es hier, die ich nicht kenne? Ziemlich hops genommen vom Game. Etwas auch noch lernen. Mgazi. Das ist der Win. Hoffe ich mal. Sabbern. Gäufere ist Sabbern und jetzt schauen wir, wer das Spiel gewonnen hat. Ich bin auf dem 5. Midi, du kannst mir gar nichts. 5. gehört mir. Wir haben auf dem 3. Platz Ärgerbach. Kuss. Lindisov. Kuss. Und auf dem 1. haben wir der, oh mein Gott, der Real Niki. Yes. Niki, Glückwunsch, sehr, sehr nice. Und Midi auf dem 4. Immerhin bin ich auf dem 5. Aber Midi ist jetzt vor mir, oder was? Also das mal absolute Frechheit, ne? Wenn ihr selber mal mitmachen wollt, dann kommt vorbei. Sonntag, 7:30 Stream auf Twitch, Elia. Und dann spielen wir dann immer Kahoot zusammen. Und dann seid ihr vielleicht auch mal dabei. Und vielleicht auch mal auf dem Podium. Man weiss es nicht. Aber merci mal fürs Mitmachen. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Chat, Milo läutet da. Milo? Elia, bin ich im Stream oder was? Nein. Ich bin im Stream, man hört dich. Wieso hast du mich angerufen? Ja, weil dass du im Kahoot mitmachst. Aha, ja, hey, ja besser zu tun, oder? Was, sorry? Ich habe doch besser zu tun im Leben, oder?